Ich schwöre, dass ich die mir übertragenen Aufgaben nach bestem Wissen und Können verwalten, Verfassung und Gesetze befolgen und verteidigen, meine Pflichten gewissenhaft erfüllen und Gerechtigkeit gegenüber jedermann üben werde, so wahr mir Gott helfe. Dankeschön. Somit sind Sie jetzt ganz offizieller Bürgermeister der Gürtenstadt Gescher. Herzlichen Glückwunsch. Als erster Bürger dieser Stadt haben Sie nun eine Amtskette, die Sie natürlich bei allen festlichen Anlässen zu tragen haben. Danke.